Heit is vüü Neichs. Die Alice hat gestern gesagt, es könnte sein, dass ihr zugaben wollt. Und das hat mich auch schon in der Nacht beschäftigt und es gibt quasi, es gibt einen Text, der mir wirklich gut gefällt, und ich würde mir wünschen, ich kenne dieses Lied von, weiß ich, von Rio Reiser oder so, also weiß nicht. Es ist ursprünglich quasi aus den 30er Jahren, also quasi 90 Jahre her. Und die Mira Dobrokovac singt's auf eine Art, die mir ganz gut gefällt, und ich mache halt mein eigenes draus. Und das tät ich gern probieren und das hab ich erst heut am Vormittag angefangen. Da gibt's einen Aspekt von diesem Lied, der ist so wienerisch. Vielleicht fällt euch der auf. Ma hat uns net gfragt, wie ma noch ka Gsicht ghabt han, ob ma leben wollen oder net. Ich geh allaa durch e große Stadt und ich weiß net, steht die auf mich? Ich schau ein in die Wohnungen, durch die Türen und die Fenster. Und ich wart. Ich wart. Ich wart auf was. Wenn ich mir was wünschen dürft, kann mir die Verlegenheit, was ich mir wünschen sollte, e schlimme oder e gute Zeit. Wenn ich mir was wünschen dürft, möcht ich e bissel glücklich sein. Weil wenn ich gar zu glücklich war, hätt ich Heimweh nach der Traurigkeit. Wenn ich mir was wünschen dürft, ich kann mir die Verlegenheit, was ich mir denn wünschen sollt, e schlimme oder e gute Zeit. Wenn ich mir was wünschen Minschen dürfet. Möcht ich a bissel glicklich sei. Weil wenn ich gar zu glicklich war, hätt ich Sehnsucht, Heimweh nach der Traurigkeit. Wenn ich mir was winschen dürft, winsch ich mir, ich möcht a bissel glicklich sei.